Hallo miteinander, da ist Exus 19. Ich begrüße euch zu einem nicht Let's Play von Minecraft. Nein, ich han da eine Idee gehabt, also überkommen. Bin inspiriert worden vom Super Dario. Er hat mir Welt geschickt, und zwar meine eigene. Ein bisschen umgebaut, ein bisschen neue Sachen. Und er hat gefunden, mach doch ein Video darüber. Im ersten Moment habe ich gedacht, ey, Alter, mach dein Video selber. Weißt du, was ich meine? Und dann habe ich gefunden, ja, ich habe Minecraft schon gerne aufgenommen, eben mir ist es einfach zu viel geworden, wegen dem vielen Studieren, was könnt ihr euch noch machen und so. Und jetzt ist mir eine Idee gekommen, dass die Welt, die kann ich ja weiterschicken. Jetzt, ich werde das so machen, dass immer jemand, der Erste, der sich meldet, kommt der Save jetzt über, vom Super Dario, wo er ein bisschen rumgebastelt hat. Dann gebe ich dir eine Woche Zeit. Also, der Video jetzt kommt schon am Donnerstag, weil ich Ferien habe und so, voll gechillt, weisst. Der Video kommt jetzt schon am Donnerstag und der nächste wird am Samstag kommen, also immer eine Woche Zeit bis am Freitag, um selber ein bisschen rumbasteln. Am Freitagabend hätte ich gerne den Save und mache dann am Samstag das Video darüber. Ausser ihr wollt das natürlich selber machen und selber etwas kreieren mit diesen Saves, das ist auch kein Problem. Macht das, macht euer eigenes Ding. Ich fände es einfach noch cool, wenn es immer so weitergestaltet wird, so eine gemeinsame Welt, so. Und dann weitergereicht wird, weißt du, so. Wir haben joined, man. Nein, voll nicht, aber ich möchte euch mal zeigen, was er da gemacht hat. Ich habe mich gerade daran erinnert gefühlt, an Andi VB, sein Projekt, das er gemacht hat. Schaut das mal an. Ey. Ich habe nicht gedacht, dort hatte ich noch eine schöne Schulklasse von 20 Leuten. Jetzt sind es ja, mittlerweile über 60. Und ich finde, für einen aus der Schweiz, wir haben ja nicht so viele Leute, wir verstehen uns nicht so gut, finde ich das nicht schlecht. Soll ich alle vorlesen? Es geht recht lang. Die werden es eh überspringen. Also nein, ich werde einfach da stehen bleiben, dass wir... Ja, mich müsst ihr jetzt nicht sehen. So stehen bleiben, dass man alle mal sieht. Ich lese selber auch alle rasch durch. Die, die mir auffallen, werde ich auch grad sagen. Also, wenn es ein neuer ist, meine ich, weißt du. Dr. Shepard habe ich, glaub, noch nicht gesehen. Ich habe mir auch vorgenommen, jeden Abonnent bei jedem Danke sagen. Aber es ist so schwierig, ich habe einfach den Überblick verloren. Weil von der einen komme ich ja gar keine Comments über und so, das ist auch nicht schlimm. Aber ich vergesse das einfach, dass ihr meine Abonnenten sind, oder ich kenne euren Namen besser gesagt nicht. Eben jetzt der Husse 43, er fällt mir einfach gerade ins Auge, oder der Asko Aslak, er schreibt mir ab und zu, der Sharon hat mir auch schon geschrieben. Die fallen mir dann einfach mehr auf grad. Schön. Ja, die fällt mir natürlich auch auf, ist meine Schwester. Ich habe sie gezwungen, zu mir das Abo zu geben. Ja, und da ist er selber. Das erwähne ich natürlich speziell, der Super Dario. Rio de Janeiro. Ja. Sorry wegen meiner Nase. Das nervt mich bei anderen Let's Player, aber das ist mir jetzt auch passiert, man merkt es gar nicht. Gut, er hat das Häuschen gebaut und hat mir dann noch geschrieben, was er sonst noch gemacht hat. Er hat's recht fies da bei einer Schlucht gemacht. Das geht ja mal gar nicht. Du weißt, wie schnell ich in so eine Schlucht runtergehe. Ganz gemein ist das. Ich hab's schon mal angeschaut übrigens. Oh. Gut, eben als erstes hat er die Monsterfalle weitergebaut. Besser gesagt, fertiggestellt. Darum jetzt, ich spiele auch auf Peaceful im Moment, einfach um das noch zu zeigen. Und da habe ich, weißt, ich habe das rasch angeschaut, das war recht geil gewesen. Da die Platte. Ja, das ist einfach praktisch, so eine Platte. Und das erste Mal haben wir einfach gar nichts überlegt. Weißt, ich habe gedacht, ich will den Hugo Toni anschauen und bin runtergekommen und zack, tot gewesen. Das ist eben schon ein bisschen schade, dass wir... Ja gut, jetzt habe ich schon wieder verloren. Jetzt bin ich tot. Es ist ja so. Aber wir können gerade probieren, go anschauen. Also man geht runter und ist wahrscheinlich vom Fallschaden schon tot, glaub. Ja, siehst. Und da sehen wir gerade, was er sonst noch gemacht hat. Er hat alles mit Wolle ausgekleidet. Es hat was, muss ich sagen. Aber ganz ehrlich, ich würde vielleicht die oberste und die Reihe eine andere Farbe nehmen. Oder? Nein, keine Ahnung, eben, es ist etwas ganz Neues für mich. Ich habe mich zuerst wieder daran gewöhnen, weil ich habe das noch nie gemacht. So. Und es hat schon noch Style so. Aber oh, ein Fehler. Ich habe das eben gestern schon gesehen und da habe ich schnell gehen, meine Wolle holen. Und ich habe gesehen, der hat mich ausgeraubt. Der Rio de Janeiro hat voll den Brasilianer Gangster raushängen lassen. Und hat einfach alle meine Schafswolle geklaut. Hä? Du hast doch sicher alles hergecheatet, der Rest, oder? Meine Schafswolle klauen. Das ist voll cool. Dann. Was habe ich noch? Ah ja, genau, Logo. Noch geschwind runter. Die Monsterfalle ist ja noch nicht fertig gezeigt. Also zuerst habe ich wirklich noch gesucht, wo es jetzt runtergeht. So. So, da. Exitus was here. Ja Mann, ich bin da gewesen. Gut, das sieht recht stylisch aus mit dieser Stege, finde ich. Hure cool. Da wird dann das Zeug. Ah Mist, ich hätte das schon lange einstellen können. Ah, das ist gut. Voll cool. Da können wir recht reinbügeln, ich sag dir's. Jetzt hoffe ich auch, überlebt einer. Kommt. Ich schwimme mal ein bisschen her. Hallo? Ja, in dem Fall kommen sie halt nicht. Schafsäckle. So. Ja eben, das ist so die Idee. Ich denke, die Parts werden nicht lang sein. Also es wird nicht 15 Minuten Parts geben, aber ich werde die eigene Playlist erstellen. So. Ich weiss noch nicht, wie ich sie nenne. Irgendwie Abonnenten-Specials oder. Mein Slang ist ja, oder mein Slang, mein Obertitel ist ja Let's Play the World. Ich könnte sie einfach auch die Playlist so Let's Play the World Together machen oder so. Was meint ihr dazu? Ihr könnt ja auch reinstimmen und einfach mal herschreiben, was euch für den Namen für die Playlist würde gefallen. Und der mit den meisten Daumen rauf wird dann genommen. Wenn es mehrere sind, dann werde ich einfach provisorisch einen Titel rein tun und abwarten und immer wieder darauf hinweisen, dass in diesem Part da die Dings sind. Die Abstimmungs-Comments. Ja, ihr wisst, was ich meine. Ah, meine Nase, ey, sorry, es tut mir wirklich leid, ich merke es gar nicht. Gut, eben, die Parts werden nicht so lang, der ist jetzt 10 Minuten gegangen, weil ich alles noch erklärt habe. Ich denke, je nachdem, wie viel ihr gebaut habt in dieser Woche oder wie weit weg das ist. Es soll jetzt nicht cool sein, wie das es dort oben auf dem Berg ist und ich 3 Stunden habe zum Raufkommen. Also ja, meldet euch bei mir. Der Erste, der mir eine PM schreibt, kommt's über. Und dann mache ich mir eine Liste, wer schon dran war, und es wird jeder dran kommen. Gell? Das möchte ich euch jetzt mal so versprechen, und warum sollte das nicht klappen? Gut. Ja, ich hoffe, ihr habt Spass an dem. Ich find's geil, ich fänd's eine geile Idee. Also ich fänd's cool, wenn möglichst viele würden mitmachen. Ja, ist natürlich euch überlassen. Und wenn ihr selber etwas macht aus diesen Saves, ist das auch cool. Ja, also, bis dann. Peace.